Schnarchst, macht sie Schatzi. Schatzi, du schnarchst total niedlich. Aber ich kann nicht pennen. Nach einem Jahr fängt die an zu stupsen. Schatz. Schatz. Du schnarchst total süß. Aber ich kann nicht pennen. Im zweiten Jahr schubst sie schon. Schatz. Schatz. Schatz! Und im dritten Jahr hat die Schnauze voll, macht eine Faust, holt voll aus und haut dir auf den Kopf. Du wirst wach, sie dreht sich weg, tut so, als wenn sie pennt. Nächsten Morgen wirst du wach, sagst, Alter, ich hab voll Kopfschmerzen. Und sie scheinheilig, ehrlich? Du trinkst so wenig.